Hallo ihr Lieben, ich wollte euch persönlich einen guten Rutsch in das Jahr 2018 wünschen. Macht nicht so dolle, bei uns ist schon die Hölle los, vielleicht seht ihr ab und zu mal hinten was aufblitzen, also da ist wirklich schon Krieg ausgebrochen. Habt Spaß mit euren Liebsten, mit euren Freunden, vielleicht sogar alleine. Ich bin auch schon so etwas festlich angezogen mit einer weißen Weste und mit dem Bademantel, sehr schön, ich weiß, mir ist kalt. Obwohl es ziemlich warm ist heute. Wie gesagt, rutscht gut rein, viel Glück fürs neue Jahr, viel Liebe, viel Freude, macht euch nicht so einen Stress vielleicht. Und ansonsten würde ich sagen, sehen wir uns die Tage, aber dann halt wieder mit den Händen. Tschüss ihr Lieben!